Servus beieinander. Grüß euch. Wir stehen inzwischen seit 40 Jahren auf der Bühne. Ja, wir feiern heuer 40 Jahre, gell? Ja. Und damit wir fit bleiben und noch weitere Jahre feiern können, hat er heut gesagt, wir müssen was tun für unsere Fitness. Und dann hat er so einen Hula-Hoop-Reifen hergebracht. Ja, hab ich ihr einen mitgebracht, gell? Ja. Und kannst das noch? Mach einmal. Ich hab vorhin einmal probiert, da ist er runtergekugelt, aber vielleicht geht's jetzt mal. So, jetzt. Ja, siehst du das? Gell, sie kann's noch. Es ist so, aber, ach so. Aber du, mach du mal, probier du. Nein, ich kann das nicht. Na, probier halt, du, ich mag ja nicht allein auf der Bühne stehen. Du musst auch um deine Fitness, er muss auch um seine Fitness sich kümmern, gell? Okay. Ui. Ja, das geht sogar. Wahnsinn. Ja, Wahnsinn. Ja. Aber wie hört man den da auf? Also das weiß ich jetzt nicht. Da muss ich nochmal die Gebrauchsanweisung studieren. Mach mal weiter. Mach einfach weiter. Ich schau mal nach der Gebrauchsanweisung. Ja, sie schaut einmal. Da ist keine Gebrauchsanweisung dabei. Du, ruf doch einmal im Sportgeschäft an, wie man das stoppt. Ja, aber die haben jetzt schon zu. Aber ich ruf gleich morgen früh um 8 Uhr an, wenn sie aufmachen, gell? Bring mir noch ein Bier.